Mit der Post könnt ihr lo Ihre mobile Vorfee zur Summe stellen, wie ihr wollt. Von extra small bis extra large. Ihre Besoin angepasst. Appell, SMS am mobilen Internet. Von extra small bis extra large. Scooby-Doo, die Mobiloffer, die am besten bei euch passt. Guten Morgen am Journal. No der Regierung kurz nach auf die Straße geguckt. Da ist ein Accident geschieht, ob der Erle Autobahn Richtung Stadt. Kein Problem historisch nach Hause. Wir sind immer mehr Patienten. aber wieder betrifft. Mat engem bis 5 Grad plus gëlle doch engrimmel iwwer. So geht für den Social Media Day vom Landbesucher am Welt. Der Film was hier 5 Oscar nominiert. Auch schon wird in ein gut Soß, die dabei wirft, oder bei sein Steak passt. Guten Match, Miriam Miller. Guten Match. Die fliegt den Mainland-Vakanz. Ein Minde? Der Mainde, ja. Gilles Müller geht in die Fehler am besten Punkten. Together we can be heroes. An Helden sind Lena und Yannick wirklich, weil sie haben hier Krebserkrankungen gekämpft und sind lo gesund. Aber ihre ganz persönliche Lieder wollen sie auch anderen Hoffnung machen. Die Yannick Link und Lena Fix sind zwei von den 8 Jungen, die hier gefehlerer Gedanken musikalisch verschafft haben. Denn Olivier Malak als Musiktherapeut erweist, dass Musik für allem für Kanner ein wichtiges Ventil kann sein. Und auch für die Angehörigen von der Fondation Krebskrank Kanner als der Zeit ein von den persönlichsten und emotionalsten Projekten. Live geht ihr präsentiert von der Post. Ja, die Yannick, die war schon für ein mehr wie einem Jahr bei mir an der Sendung. Ja. Für dich ist es wie du jemand an der Stufe. Ja. Oder? Hast du Lena dann ein bisschen erklärt, wie das so bei der Tele lebt? Ja, schon wissen, ja. Ein bisschen. Lena lehrt das haut auch kennen, das ist nicht allzu schlimm, oder? Nein, es geht. Es geht. Die 1 Minuten. Ja. Du, also dann mehr gemütlich. Ich gehe rüber und den Raul, weil du weißt, wir sind jetzt ganz lange hier am Studio. Raul, guten Abend dir. Einen schönen guten Abend. Mit kommentieren und mit schwätzen kann ich natürlich auch nicht heute Abend die Frage stellen und als 4 Inviten. Da geht in anderem über den SMS 60333, über Twitter, aber auch natürlich über Facebook. Live Planet People hier schon mal da, das seid so aus, nur natürlich auch immer das Foto von Eisen Inviten, die wir auch heute gemacht haben, respektive von all Eisen Inviten, die bislo ein Jahr hier waren, wenn ihr da guckt vom letzten Jahr, da seht ihr den Yannick dann auch also Facebook, da sind wir auch aktiv. Merci, Raul. Wir kommen dann auf die Strecke zu alle Fragen rankommen. Sinn an Görres von der Fondation Krebskrank Kanner. Letztes Jahr hat eben auch, wo die Jannik und seine Schwestern in der Sendung waren, die Aktion mit Buser, mit dem Foto, wo eine Expo war. Das ist ganz höflich, Schwester, der Premier auch da war. Das Jahr hast du dann aber eine CD mit Lieder von Kanner, die bei euch sind. Wie ist die Idee gekommen? Ma Di seg Job kom, dat ma fir enger Zeit nu gefangen hunn Musiktherapie unzubieden an dats Olivier ma Büro kom an du so dat war de Sto heieren a gesinn an mat kreien ass so flott oder so genial so spontan, dat wär schwt, wann man do als neiich ginge machen. Du mag duch mat dann mach ma. Ok, de musicothérapeute. Vous avez vu, il y a du talent, les enfants ont envie de faire de la musique. Mais c'est quoi exactement la musicothérapie? En quoi est-ce qu'elle consiste? Alors, comme son nom l'indique, en fait, c'est utiliser la musique, pas pour soigner, j'aime pas le terme, mais en tout cas pour faire du bien, pour aller mieux. En tout cas, ça c'est sûr. Les enfants n'écoutent pas de la musique, mais ils sont actifs? Là, dans le cadre du projet, oui, j'avais envie de leur faire créer des choses. Je pense que c'est encore le plus sympa. Et, Tout le monde ensemble ou chacun? Alors, dans un premier temps, on a eu quelques séances tous ensemble pour mettre le projet en place. Et puis après, je les ai vus individuellement, oui, assez souvent. Wie war dann so Musiktherapie für dich, Lena? Was hast du am liebsten gemacht? Qu'est-ce que tu as préféré de faire, de jouer?
Moi, je pense que c'était écrire et oui, composer la musique, voir comment ça a évolué. Et, oui, genre voir après le projet fini et tout. Ouais, c'était sympa. Tu joues au piano? Ouais. Tu as aussi essayé d'autres instruments Non, parce que le piano, c'était le seul instrument que je savais déjà jouer. Et donc, je me suis dit, bah, évidemment. C'est plus simple. Ouais, plus simple à faire. Jannik, wie war das für dich? Wie kannst du mal so eine Musiktherapie-Seance vorstellen? Vielleicht auch nicht am Gruppe, aber lang. Wie kann ich sich das vorstellen? Willst du bei den Olivier und dann? Du hast mich gefragt, ob ich hatte Lust, beim Projekt CD zu machen. Dann da war ich aber ganz begeistert, weil ich nicht immer die Chance, eine CD zu machen. Und du mir dann zusammen drüber geschafft. Direkt ja gesagt? Ja. Das aussi, tout de suite dit oui, je participe? Oui, dès que j'ai vu, j'avais envie. Ouais. Okay, also Kanner waren alle guten Kanner, Jugendlöcher waren alle guten direkt motiviert, auch für dat den CD du rauskommt. Ich meine, die Frage ging weiter und den Olivier, weil er hat dort die Direktantworten. Il y avait des enfants qui ont hésité Dans ceux que j'ai contactés pour le faire, non. En général, ils étaient tous assez emballés par l'idée. Bon, évidemment, on ne pensait pas au départ que ça donnerait un tel projet, que ça irait aussi loin. Mais à partir du moment où... Moi, j'aime bien dire qu'on crée un espace comme ça, un espace pour eux, pour être créatifs, pour... La plupart des jeunes ont tout de suite accepté le projet. Et c'est vrai, comme a dit Anne, c'est qu'en voyant les résultats, en voyant la beauté, moi je dis ça vraiment, la beauté de ce qu'ils nous ont proposé, je trouvais que ça méritait bien le CD. Okay, dann lauscht mal ein kurz ran. Das sind nicht nur Lena und den Jannik, die mitmachen, aber auch den Thomas. Ist das richtig? Lola, den Dani, den Kevin, Edgar und Andrea machen auch mit. CD nennt sich Together We Can Be Heroes. Mir hat ein bisschen für ihr schon eine Medley zusammengeschnitten. Gut, dass uns da waren, meine Familie, die bedeutet mir viel. Weiter müssen stehen, aber wir auch weitergehen. Viel Peng, stark Chemie, oh moi, an die Katzerei. Ta maladie en est-elle le petit point noir? Si le mal qui est en toi est le noir du yin, nos espoirs en seraient-ils le petit point blanc? La paix signifie-t-elle forcément Kafni op. An wann dir krank sieht, wei euch toi? Kafni op. Och van der Wehut leef du näsch? Kafni op. It has to be so, and it will be so. It's gotta be so, and it will be so. Also die Bilder, das waren natürlich die von gestern, wo den CD hier vorgestellt ging. 15 € kosten, an der Leise geht natürlich dann um Fondation. Und Fondation, wir haben noch entschieden, dass wir mit den 8 Jugendlichen hier zusammen gucken, auf welche Projekt wir die Suche setzen. Gibt es schon eine Idee? Ich persönlich schon da lauter, aber schlossen hinten aber mal ein paar Ideen. Wird schon Sachen vorgeschlagen, was avez déjà proposé? Des projets? No. Ja, die Chance nicht gehen drüber not. Also, da muss ein bisschen brainstormen, dass du mal da etwas ganz Flottes könnt machen. Da gucken wir mal eher persönlich, Lieder. Lena, dein Titel ist It's Gonna Be Long. Tu as aussi vécu des temps très très durs. Dans la chanson pendant 3 ans, tu as combattu la leucémie, n'est-ce pas? Et c'est aussi le sujet de ta chanson, quoi. Ouais. Oui, de donc, quoi il s'agit exactement? Bah, la chanson, je voulais qu'elle raconte, oui, plus ou moins ce que j'ai vécu. Et puis le refrain, d'ailleurs, c'est ce que le médecin m'a dit quand je suis tombée malade, c'est que ça sera long, ça sera dur, mais en fin de compte, ça ira, quoi. Et donc voilà, je voulais raconter ça et puis terminer en disant que maintenant, ça fait 3 ans et que ça va mieux, quoi. Et pour toi, les 3 ans, qu'est-ce qui était le plus dur pour toi?
Je pense que c'était être loin de mes amis, de l'école, de ma vie ici à Luxembourg, parce que je ne pouvais pas être soignée ici. J'ai dû partir à Bruxelles pendant les gros traitements. Donc voilà, ne pas voir mes copines tous les jours comme j'en étais habituée, c'était un peu dur. Et maintenant? Maintenant, ça va mieux, j'en profite. T'es guérie? On n'appelle pas ça guéri encore, on dit plutôt en rémission, mais bon, ça revient un peu au même, c'est juste que j'ai encore des contrôles réguliers à faire. Et donc, tu profites de la vie? Ouais. Qu'est-ce que tu fais? Rien. Jouer au piano? Je fais rien de plus qu'avant, j'essaie juste de reprendre la vie comme je l'avais laissée avant et de profiter des jours où je vais à l'école, de mes copines, de... Voilà, la vie normale. Des filles de 17 enfants? Voilà. Shopping? Oui, un peu. Shopping, ah oui. Et à la fin de la chanson, tu dis aussi « I am okay ». Tout va bien. Ouais. Ok, très bien. En Yannick Dane de Lützeburg. En plus, en anglais, c'est bien fait. Très bien fait. T'as quelle note en anglais? Une bonne note. Dat merkt den aber hei. Nee, richtig schön geräumt. Das heute beim Jannik hier auf Lützeburg, mein Herz und meine Batterie schlägt den namlichsten Rhythmus. Wie? Nein, die war BMX? Nee. Nee, das ist ein kleines Resümee über meine Krankheit, wo ich geschrieben habe. Und ich habe aber gut genommen, weil mein Herz und meine Batterie schlägt den namlichsten Rhythmus. Das finde ich einfach cool. Wie könnt ihr dann B-Moll mit der Batterie? Das hast du mir aber für einem Jahr noch nicht gezählt, dass du ein Drummer bist. Ich schlafe schon immer gerne AC/DC und nicht schon... Il a joué AC/DC pendant les séances? Oui, et puis en plus, c'est que moi ce que j'ai beaucoup aimé, et puis c'est la même chose pour chacun des jeunes, c'est vraiment l'envie de s'investir dans le projet. Yannick a très vite eu envie de jouer lui-même la batterie dans son morceau, dans le morceau qui est sur le CD, qui est enregistré. C'était vraiment gai de voir chacun d'entre eux y vouloir y mettre tout ce qu'il est. Tu spielst seit einem Jahr recht Batterie? Ja. Okay, auch schon direkt selber für den CD abgeholt? Ja. Oft müssen Ursätze nicht ausgehen? Ja, paar Mal muss ich auch schon aussetzen. Also hast du doch eben so für den Ziel, den Drummer Musik machen? Ja, das will ich sehr gerne machen, ja. Auf welche Richtung soll das dann? Auch AC/DC, ja, ne? Mal so Rock? In der Richtung. Pour toi, direction musique, c'est plutôt quel genre? J'écoute vraiment de tout. Non, enfin si, j'aime bien aussi, mais j'écoute vraiment de tout, il n'y a pas de type en particulier. Okay. Ja, Jannik, für ein Angebot hast du gesehen, da hast du noch extra den Schwester geschickt, ein Cap-Kaffee, ne? Ein Cap waret. Logo sehen wir durch ohne Cap gerade so gut, mit Ohrring, das ist aber... Ja. Nein. Mit Tunnelen, ja. Das ist auch neu. Und dir geht es auch Gott sei Dank gut, mit Zeit, die letzte Mainz von der letzten Sendung waren aber hart für dich. Ja, die letzte Chemo noch und dann die letzte Operation, die hat mich auch noch einmal matt geholt. Und dann habe ich rum noch einen Kopf geschnitten und rutscht noch einen nach vorbei, wo sie Knochen machen, dann rausgeholt. Ja, und dann habe ich lange gebraucht, bis ich da dran reinigen. Alles... dich abgebaut ja, hast, verschafft hast. Ja, und ja, aber wir sind froh, dass Treffer ist. Du hast Treffer, das heißt, wie geht es dir medizinisch gesehen? Gut. Hast du geheilt? Kann ich das so sagen? Ja, geheilt. Ich gehe ja immer in Kontrolle. Ich muss ja 5 Jahre in Kontrolle, alle 3 Monate, in Abstand von 3 Monaten. Okay. Ja, aber es ist so gut wie geht. Jannik und Lena. Ja. Nicht mehr krank sind. Ja. Ja. Und das ist einfach eben, das ist eine Phase, das nennt die Remissionsphase, wo einfach muss eine Kontrolle gemacht werden, um zu überwachen, dass sie auch gesund bleiben. Worauf könnte dann un? Ich meine, ihr seid ja da für Patienten, für die Familie. Machen, den Alltag genießen, Leben voll dranbeißen, gesund leben.
Ja? Aber gesund weiterleben mich meine Bauern hin nicht so das wissen sie selber gut genug allen zwei an einfach profitieren hier all das sich selber Trick ergatteren. Ich gesehen noch du warst mehr kraftig mehr fit an schon mal so gelost du warst bei den Pompieren Ja. Das wo dann Zu Kehl. zu Kehl an Haut ist die gesucht halt Jungs dick mal lädt Jungs Mädels Ich muss. ich muss weil das nämlich haut das wichtig Dach für der Schnacht ne Ja, schon haut mein Test. Ich stelle Tast hast gut gestrebt Ja. weißt du alles Ja, so half. den hast dann lo direkt um das andere Ja. wie viel Lauer Das 7:30 musst du sein. 7:30 okay das heißt, ich darf auch nur nicht erzählen ne dass du mal Zeiten do warst und noch nach alles weißt was du gelehrt hast an den natürlich auch packst weil das fand ich richtig ein richtig flott sagt dass du da so gehst mir schwarzen aber noch ein bisschen weiter über Musiktherapie auch über den Kanner Krebsdach den internationalen den lo gleich aus wie dich kurz Pause das immer nicht so Stell dir vor, immer der richtige Weg zu wissen. Wie am Kia Sportage, mit dem Navigationssystem a 7 Jahre Mise à jour von den Karten. Oder wenn nur 4 gehen. Genau so einfach geht, wie handelt sich. Wie mit seiner Rückwärtskamera. Profitiert den Lo von exceptionellen Festivalskonditionen, zum Beispiel hyper equipierte Kia Sportage World Edition. Sammeln an Verwerte vun alle Kleder war bis vir kurzem he zu Lützeburg karitativen ASBLniwer los, die mam Oleis Sozialprojekten unterstützt hunn. Ma lo kreen se de Marché streitig gemacht, ënne anderem vu Betrieber déi illegal Container opstellen. Wechtech du hannen drun, fir wat gëtt de Marché vun den alle Kleder nees nei opgemischt, a mussssen die betroffene Organisationen elo hier Existenz fährten. Top-Thema Magasin, elo gleich, Heierbert DL. Und da sind wir nächstes Trick am Live. Wir hatten schon Herren vom Lena und vom Yannick, wie sie hier Texte geschrieben haben, was das gegangen ist für den CD Together We Can Be Heroes, so gesagt aus. Da sind noch viel andere Kanner noch mit drauf. Wie war es dann eigentlich für euch, für so Sachen zu schreiben? Wo den Daten einfach so durchlief, das kann er encore une fois vécu. Le malheur qu'on a vécu quoi pendant que tu as écrit wie de Welt ja das du bist ganz direkt an dem Text Yannick du siehst ich kann doch nicht viel Peng stark Chemie um Mai an die Katzerei also das ist schon das vorisch das ja das schon enke so trick das wird alles erlebt in der Hundstadt wie so dann ein kleines Resümee, aber nicht nur alles. Ein kleines Resümee. Du warst auch schon so mit dem Lied Merci, den 3 Schwestern, den Älteren, ne? Ja. Weil wir mit der Hölle von der Familie am starken Willen zu packen, habe ich mal weh gemacht, weh durch den ihnen halt Cousin. Ja. Also nachher Merci, da bestimmt und den 3 Schwestern, ne? Ja. Die immer 4. Sto waren, da guck man nach wat den Älteren dazu so, dass da CD mit dabei was. Mengem Jung huet dat ganz viel geholle verheden. Segt Jo als egen Titel, wat dem schlecht war an so. Ech fand die konnten sech rich ausstrecken. Ja kon er vu Saal sing Gefehler an dem Lied vererbestellt. Also so? Ja das dat war doch. Also, ich konnte der ganze Jahr matt gemacht und den einfach an dem Lied gesucht. Alles rausgelost. Yeah. C'est bien ça aussi le but de la musicothérapie, de vraiment exprimer tous les sentiments qu'on a. Oui, tout à fait, c'est le but. Surtout là dans le projet CD, c'était d'abord d'amener à traduire ça avec la musique, à leur permettre d'aller rechercher un petit peu les émotions, les ressentis avec la musique, et puis sur cette musique de mettre
les mots, les mots sur leur histoire. Bah alors par contre, moi, je voulais juste signaler une petite chose, et vous l'avez dit tout à l'heure avec le texte de Léna, c'est que moi, ce que j'ai beaucoup aimé dans toutes les chansons, c'est qu'en fait, ça reste très optimiste. Aucun d'eux n'est là pour faire pleurer le monde, au contraire, je trouve que chacun de leurs textes est une lumière, et le CD qu'ils ont fait en est une aussi. Für die, die nach immer im Kampf sind, mir einfach zu verstehen, wie dir das selber durchmacht, und auch eben die Spruch, die kann an dem Alter oder Jugendlöcher an dem Alter benutzen, auch ausschwatzen, kann das ihnen auch Hoffnung geben. Du gehst nach ein anderes Mädchen, Lola, war den Text geschrieben hat, selber also aber nicht krankmäßig Schwester. Für was hat den Text geschrieben und um was geht es da? Ja, allgemein an der Fondation haben wir immer gesagt, dass man nicht nur Patienten betreuen, sondern dass man von Familie betreuen. Und dazu gehören eben Gesichter an die Eltern. Und du wärst ganz natürlich, wo wir Musiktherapie angefangen haben, dass das nicht nur für die Patienten ist, sondern auch für die Gesichter. Und du wärst Lola ein von denen, die man mal wie Musik gemacht hat, da wird auch voll dem Projekt dabei sein. An seine Geschichte fand ich auch eine ganz, ganz schöne Geschichte, die auch ganz interessant ist, weil Lola schwätzt eben über seine kleine Schwester, die für am Video gesehen hat, weil er im Rollstuhl sitzt. Und sein Lied geht ein bisschen um die Yin und die Yang, wo einerseits sagt, meine Schwester, das kickst mich, geht mir auf die Nerven, mit seinen Kapricen, mit Reden, mit alles im Hat. Und andererseits, also da war auch das, wir können das Leben nicht mehr ohne hat vorstellen, weil es blinkt an seinen Nähen, es bringt Leben an die Bude, und ohne hat wird wirklich trist daheim. Und das ist auch ein ganz schönes Lied, weil hat sich eben dummer da mit dem Konflikt auch an sich auseinandergesetzt wird. Das ist eine Schwester gerne, aber wann ja, eben ganz aber auch Momente, wo es streng auf die Nerven geht. Das ist eben noch schön, weil es eben dadurch auch Sachen für sich selber preis. Es sind alles relativ intim Lieder, weil jeder für sich persönlich schwätzt. Und ich fand es flott und courageous für eben als Außenstehend oder die auch betroffen sind, dass auch gesehen haben, dem geht es einfach auch so. Das ist das legitim, dass ich schon, wo man da einfach auf die Nerven geht, ja. Dass dann ein im Mittelpunkt steht. So ist das also die Schwester, das sind vielleicht halt auch mal so gegangen, oder? Ja, das hat sie damals auch gesagt. Aber ich meine, das ist ganz normal. Das tut den sich ja aber gerne. Man muss sich aber auch trauen, das dann an einem Lied zu bringen und das dann eben auch publik zu sagen. Und das ist ganz schön, dass Lola ist das gemacht hat. Den 15. Februar, also den Sondenlo, ist dann den internationalen Kannerkrebstag. Und die Donnerab ist extra geplant. Ja, wir haben morgen um 11 Uhr nach einer kleinen Pressekonferenz, wo wir effektiv die Bilder machen an den Zahlen 2014, weil wir zu Lützburg leider noch immer kein nationales Kannerkrebsregister haben. Das heißt, das sind die Zahlen, die laut Fondation rausgeht von den Familien, die wir betreuen, wie ein Krebsarte wie viel. Mei kann ich noch nicht so. Wir haben mehr Fälle gut, wenn wir mehr mit den Kliniken zusammen schaffen, all Jahre ein bisschen mehr. Wir haben auch außer den Krebsarten, wie auf der CD, sie verschiedene Kanner, die Rarkrankheiten mit einem vitalen Gefahr. Der geht nicht da mehr. Und da ist eben auch, da ist es nicht eine Dauer. Beim Janik, beim Lena haben wir die Chance, du wirst mit einer gewissen Zeit von Traitement, das ist nicht eine Periode von Remission. Aber wenn dann alles gut geht, innerhalb von 5 Jahren, so wir, dir merci, wir gesehen, ist da vielleicht ein Gerechtigten vor bei dem Fest oder so. Ja. Das ist aber bei den raren Krankheiten leider nicht immer so. Das heißt, wir haben da schon mehr an der Fondation. Aber bedingt eben durch den Faktor. Also wir kommen dann Zahlen offiziell raus von der Szene, also wichtig, nicht nur für die Patienten, noch für die Familie, haben wir schon Mittag auch Maske und natürlich Musik, ja. Die lässt nicht nur lebt frei, aber kann auch helfen, dann gehen so eine Krankheit zu kämpfen. Ich wünsche dir alles Gutes und dass das erreicht, was ihr viel holt und das mit voll Power, ja. Viel Glück dir, Janik, dann noch am Dinge Pompiers Examen. Das war es für den Live. Geht direkt weiter mit dem Magazin. Live gouf wiech präsentéiert vun der Post.